Ich glaab, der wollt die Türmen. So weit is er net kemmen. Pass auf, das Gute is, meine Freude. Achso, der hat sich gewandt. Ein Schatz? Nein. Aber es geht obi. In die Gruft. Ich vermute mal wieder ein Labyrinth. Da grad links. Wo die Nazis rumspringen. Kenn mich eh net aus. Ich weiß net. Gibt da irgendwo en Ausgang? Schaut mir hier nix aus. Bei der laaf mol so rundum. Da is zu. Da hab ich irgendwas eingesammelt. Scheiße, gibt nix schön. Zurück zum Ausgang. War leider ein Reinfall. So, da waren wir. Wo du weiter? Ich bin die Putzfrau. Ich hab gehört, ich soll nur wischen. Und der Key, jawohl. Zumindest hab ich den schon mal. Die Tür aus Gold. Kann man leider nimmer verroten. Assholes of humanity. Oh Gott. Langsam verlier ich den Überblick. So, gut. Oder Pflegedupf. Da gibt's grad die Heilung. Wohin des Weges? Nach links irgendwo. Da bin ich immer. Such da unten. Das is gut. Wieso ein Ausgang? Ja, da springt der Bremse. Danke für die Linsen. So, mir bringen die Kugel um die Ohren. Von allen Seiten. Du lieber Gott. Scheiße, gibt's eine Tür? Pass auf, musst du weitergehen. Da hinten schön. Da sind wir. Pass auf, das nächste Labyrinth, oder wie? Die Schnauze voll von den Labyrinthen. Labyrinth der Köter. Die Bombe eingeschlagen. Mit dir rede ich nicht. Ja, bumm, schneller als der Wind. Ja, mir spritzt das Blut grad so um die Ohren. Der Alarm fällt aus. Wo sind sie denn? Dieses Album. Das war schon mal der Key aus Silber. Wo mit dem da? Bin ein bisschen demoliert. Oh, die Flinte. Immer Zeit worden. Her da! Ja, nimmer so. Was hast du, Kumpel? Hast du ein Problem? Ja, Schnauze halten. So, ein bisschen Brotzeit. Was ist hier? Jetzt der Depp des Tages. Alter, wie muss ich jetzt? Wo muss ich hin, Leute? Vielleicht. So ganz genau weiß ich es dann nimmer, gell? Hey, fick die Beutel. Leute, renne mal gradaus weiter. Oder durch. Granaten. Moment. Nee, da auch nicht. Wenn du nicht brauchst. Oh. Eingedroschen. So, das war grad die Suppenküch. Heit gibt Gulasch, tät ich sagen. Aber mehr haben wir noch nicht, gell? Links um, wie komm ich da uff? Da hinten rundum. Wie schaut das aus? Hallihallo. Ein Köter. Stöckchen. Weiter. Hunger hab ich keinen. Links um. Scheiße, bin ich immer schön. Toll. Da hab ich mich übertroffen. Da hab ich schon langsam die Orientierung verloren. Warte mal. Der Weg nach unten. Hab ich schon rund? Hab ich noch nicht. Drum ist er noch da. Für das Vaterland! Ja, der tigert da rum. Der wartet da daheim. Für das Vaterland! Sein Vaterland kann er vergessen. Beinlos braucht ihn keiner mehr. Ja, das. Der Ausgang. Da gibt's zwei. Ja, wurscht. Nein, der geht ja gar nicht. Schau du aus. Der nicht. Der Fick. Der goldene Key. Aha. Das heißt, der Ausgang befindet sich hinter der goldenen Tür. Wenn ich den mal finden sollte. Ja, ja. Komm, noch mehr auf Lager. Komm, jetzt gib ihm. Gib ihm das. Der hat mir die Schnauze. Bei der Tür. Okay, Ruhe. Der braucht immer uff die harte Tour. Aha. What kind of voodoo shit is this? Was mach ich? Ungültiger. Todessehnsucht. Brotzeit. Granate. Wird die Granate gefordert. Der wollt nicht anders. Verpufft und Zuckert. Und der Ausgang. Gibt nur rum noch. Oh, Freunde. Die bringen mich nur selber um. Jawohl. 4 von 5. Steht da 15 von 5, oder wie? Achtung! Achtung! Granate! Oder eingeschlagen. Halt! So, ich bin wieder unübersichtlich. Bin ja grad auf der Durchreise. Granate! Wer denn? Hol die Tür. Aha. Granate! Er soll sich seine Granaten behalten. Ich hab meine eigenen. Spenden nemm ich gar nicht an. Oh Gott. Die ganze Reihe. Muss ich aufpassen, dass ich den König übersehe. Oh Gott, Freunde. Das kann ein bisschen dauern. Guck mal, Burm, habt ihr den Kick gesehen? Da war ich gleich wieder fort. Der wollte einen Nachschlag haben. Halt! Halt! Freunde, wo kommt das her? Gibt eine Party, oder wie? So, da bin ich durch. Dann geh ich da rein. Dor bin i außer. Dor wor i, ja. Scheiße, Mann. Ich glaab, ich steh uff em Schlauch. Do is kein Key. Oder hab ich den übersehn? Scheiße. Ja, wie nochmal ohne? Kein Key. Do is ja nix. Weil ich bin ja net immer hintergelaufen. Nix. Do die Tür. Medikit. Scheiße, ein Schlamassel. Jetzt, wenn er doch net drin is. Do is er, seht das? Ich Depp. Do wor i wieder zu faul, dass ich hinterlauf. Jawohl, ich hab ein Auto. Blutige Sach. Come on. Jawohl. War die Meinung des Tages. Alarm! Ladies, schützenscharf. Die schon schärfer. Das benötige den Silver Key. Selbstverständlich. Hallo Schlüssel. Bitte melden, wenn du do bist. Oder spring mir gleich entgegen. Hab mir nur lieber. Der Plasmadepp. Der biegt da drin im Türstock. Roger, lass mich hinweisen. Ja, Schusslosen. Hilft schon. Silver Key, jawohl. Freunde, das Blatt hat sich gewendet. So ein bisschen. So, wie schaut's aus da drin? Finish. Totalmente. Scheiße, Tor 1, 2 oder 3? Beide mal. Ich nimm mal die goldene Mitte. Vorbei. So, mal kurz mal upraume. Un außi do. Nein, außi do. Bin ich dran.